Aufstehen und immer schön lächeln, ihr beiden. Aufstehen und fröhlich sein. Aufstehen, ja, aber fröhlich sein, nein. Ja, aber ich bringe euch hier euer Frühstück. Gänseeier. Heilige Equestra, ich hoffe nur, ich habe nichts getroffen. Nein, nichts Wichtiges. Dabei fällt mir ein, wo könnte ich denn hier wohl mein Pferd beschlagen lassen? Oh, wir haben einen Hufschmied drüben am anderen Ende der Stadt. Er kann sie dir schmieden und ich beschlag dir dein Pferd dann hier. Allerdings gehört er zu einem verfeindeten Familienclan. Du musst also schon selber hin und sie abholen. Schön. Ich komme am Nachmittag. Hey Xena, wie wär's, wenn ich uns ein paar Gänseeier für unterwegs besorge? Oh, da will ich mitkommen. Ich meine, das ist eine sehr gefährliche Stadt. Hier kann einem eine Menge passieren. Soll Xena lieber gehen? Wieso? Glaubst du, ich schaff das nicht allein? Ich hab euch doch schon vorher Gänseeier besorgt, oder nicht? Wenn's um Gänse geht, bin ich genau der richtige Mann. Da geht's verdammt tief runter. Ich bleib mal lieber bei euch. Wie wird er wohl reagieren, wenn er merkt, dass du dir aus Gänseeiern nichts machst? Welcher verdammte Idiot hat eurem Kutscher beigebracht, wie man einen Wagen lenkt? Ich hab das mit Casca gehört, Tibelus. Wirklich ein ganz schrecklicher Unfall. Da gibt es keine Unfälle zwischen dem Haus Menos und der Familie Lykhorst. Ich will nicht, dass wir immer gegen euch kämpfen. Der Tod unseres Casca durch euren Kutscher kann nur mit dem Blut eurer Familie gesühnt werden. Hörst du das? Ich will aber nicht kämpfen. Schnell, komm! Verteidige dich, du Hundesohn! Joxa! Auf euch gegenseitig totzuschlagen! Joxa! Joxa, ich denke, du wirst uns Eier besorgen. Joxa? Joxa. Joxa. Ich hätte ihn nicht allein Gänseeier besorgen lassen dürfen. Gabriel, Joxa ist als Held gestorben, so wie er sich das immer gewünscht hat. Keiner trägt Schuld an seinem Tod. Komm schon. Ich denke, wir sollten schlafen gehen. Hm? Das kann ich jetzt nicht. Doch, natürlich kannst du. Komm schon. So. Morgen früh tut's schon weniger weh. Gabriel? Aufstehen und immer schön lächeln, ihr beiden. Aufstehen und fröhlich sein.